Hallo, mein Name ist Jessica und ich werde dir ein wenig über meinen Gätschmach erstellen. Ich gehe gerne in den Strand. Ich mache Geld. Ich mache es zu essen. Ich mache es Musik zu hören. Ich mache es zu spielen. Ich mache es zu reden. Ich mache Bruno Mars. Ich mache Will Smith. Ich mache Pizza. Ich mache es zu tanzen. Ich mache Wasser. Ich mache es zu filmen. Ich mache es zu reden. Ich mache es zu essen. Ich mache es zu filmen. Ich mache es zu fotografieren. Ich mache es zu sitzen. Ich mache es zu schauen. Ich mache es zu gucken. Ich mache es zu sitzen. Ich mache Hunde. Ich mache Tiere im Allgemeinen. Ich mache Ausblumen. Besonders Rosen. Ich mache Eis. Ich mache Kekse. Ich mache Eis am Stiel. Ich mache Schäne. Ich mache Kaltes Wetter. Ich mache Weihnachten. Ich mache Baden. Ich mache Besuchen. Ich mache Videos an Sehen. Ich schaue Hörner Sociale Netzwerke. Ich mache Tacos. Ich mache Partys. Ich mache Suse Geruche. Ich mache Deken. Ich mache Soda. Ich mache Orangen Pass. Sehr. Ich mache Luft. Und will andere Dinge. Gott sei Dank.